Der Nord-Ost weht der Liebste unter den Winden mir, weil er gute Fahrt verheißet. Geh aber nun, grüße die schöne Garane und die Götten von Bordeaux. Dort, wo am schärfen Puffer hingeht der Steg und in den Strom die Fenster wacht. Wo rüber aber hinschauend ein Edelpaar von Eichen und Silberpappe. An Feiertage geht die braunen Frauen da selbst auf Seitenboden. Zur Märtenzeit, wenn gleich ist Tag und Nacht. Und über langsamen Stegen von goldenen Träumen schwer einwiegende Lüfte ziehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017